Oh ja, ein alter, offener Kamin, echte Handwerksarbeit noch, aber eigentlich nicht mehr zeitgemäß. Der offene Kamin hat keine Heizleistung, also hier müssten wir in jedem Fall modernisieren. Das ist das Schöne an meinem Beruf. Reiße nieder, baue auf, hast du Arbeit immer wieder. Die Entscheidung, den Kamin abzubauen, war goldrichtig. Wir haben jetzt die Schürze aufgemacht und man sieht, einfach nur an den Schornstein angeschlossen. Hier wärmemäßig geht alles nach draußen, was ja in der heutigen Umweltpolitik gar nicht mehr möglich ist. Und keine Isolierung der Hauswand, keine Isolierung des Schornsteins. Also hier muss in jedem Fall was Modernes rein. Das moderne Gerät oder Kaminofen, was auch immer hier reinkommt, hat natürlich den Vorteil, dass wir hier einen wesentlich höheren Wärmeausstoß bekommen und weniger Wärmeverlust natürlich. Und ganz, ganz wichtig, die Staubwerte sind sehr niedrig, Holzverbrauch wird niedriger. Also hat nur Vorteile, dieses Gerät abzubauen. Wenn Sie auch so etwas Altes haben, dann denken Sie mal darüber nach, ebenfalls Ihr Altgerät abzubauen. Wir haben tolle Lösungen für Sie.